Jarl Sigurd, zurück an deinem Platz. Oh, wie habe ich dich vermisst, Bruder? Mich vermisst, ja. Das glaube ich gern. Was? Du hast dir ganz schön Zeit gelassen. War das der Grund? Hat es dir gefallen auf meinem Thron? Ich tat, worum du mich gebeten hast. Und alle Zweifler hast du getötet. So ist es nicht gewesen. Randvi, Randvi wird es dir sagen. Ah ja, wird sie? Meine liebe Frau. Ein Geschenk ihres Clans, um meinen Ehrgeiz zu zügeln. Ja, sie wird mir ganz sicher die Wahrheit sagen. Was hat dir die Drude Fulke angetan? Du kannst dir gar nicht vorstellen, was ich gesehen habe und erfahren. Ein Kind der Götter, das bin ich! Herr des Krieges, ein römischer Mars! Ich weiß, wer ich bin, kenne mein Schicksal! Du stehst mir nicht mehr im Weg! Bruder. Vergib mir. Ich bin müde. Der Tag war lang und es ist viel geschehen. Ich muss raus hier. So ist er schon seit seiner Rückkehr. Kannst du mit ihm sprechen? Ihn beruhigen? Ich versuch's. Hört nur, hört! Frohlocket, ein jeder von euch. Heute ist ein Tag zum Feiern. Unser Jarl ist zurück. Lasst uns heute Nacht trinken und essen, um seine Rückkehr gebührend zu ehren. Wo ist Sigurd hin? Sie für mich sühnen. Flieg, Freundin. Zum Friedhof. Seine Stimmung ist düster. Was machst du hier draußen? Ich habe dich gesucht. Sigurd. Dag starb im Kampf um meine Ehre? Das dachte er. Dann war er ein Narr. Meine Ehre muss nicht verteidigt werden. Sie ist unerschütterlich und ungetrübt. Ich bot ihm einen Ausweg an, aber... Lass die Vergangenheit ruhen. Zwischen damals und heute liegt ein Graben so tief wie der Tod. Ich wurde geprüft, Eivor. In einem Schmelztiegel aus Blut und Feuer. Und in meinem Schmerz wurde ich neu geboren. Du denkst, ich sei nicht mehr so groß wie zuvor. Doch das stimmt nicht. Ich bin noch größer. Mein Geist ist eine Quelle der Vorhersagungen. Visionen, die mir zeigen, wer ich bin. Allein dafür bin ich für all mein Leid dankbar. Sigurd, ich möchte es ja verstehen. Aber all das, was du sagst... Er gibt wenig Sinn. Basim sah all das in mir. So wie auch Fulke. Sie war grausam, aber sie hat die Wahrheit gesagt. Ich bin mehr als der Mann, der ich war. Mehr als die gebrochene Gestalt, die vor dir steht. Sieh genauer hin, Eivor. Sieh mich an. Sieh selbst, was sie in mir gefunden haben. Siehst du es? Meine wahre Größe. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Sieh, das ist das Gesicht eines Gottes. Ich sehe nur meinen Bruder und ältesten Freund, der wieder dort ist, wo er geliebt und verehrt wird. Da, wo er hingehört. Du bist gütig.
Doch dein Blick wird von einer Vergangenheit getrübt, die ich nicht länger sehe. Unsere Wege haben sich getrennt. Geh. Ich möchte allein sein. Geh zurück zu meinem Fest und betrinke dich. Feiere für mich die Tage, die uns erwarten. Scheint, der Wind ruft mich zurück zu Randvi.